Servus, Christian und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 4 mit dem guten Manu und den Faulix-Autos. Hallo, Mister Faulix. Da sind wir immer noch im Herbst S1 900er Heckantrieb, Frontmontur. Ja, Frontmontur, ja, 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 freilich. Ja, Frontmontur. Frontmotor, hab ich gesagt, du Nudel. Nudel? Oh, Nudeln hab ich auch schon lange nimmer gehabt. Aber die krieg ich eh heut. Alles dreht sich ums Essen bei ihm. Ja, übrigens wieder altbekanntes Auto genommen, weil irgendwie hab ich mich vertuned. Vertont. Ist einfach einen kurzen Schau mal gehabt. Ist aber nicht so schlecht gelaufen, also hab ich's nochmal genommen. Oh Gott. Liegt das an der nassen Fahrbahn, warum ich so rutsch? Na. Warum? Weil ich grad übelst untersteuern kann, aber egal. Schon wieder besser. Oi! Warum warst du im Russland Grand Prix dabei, dass das so rutscht da vor mir? Ja. Aber weiß nicht, was zugegangen wie ein Lando, du. Checkpoint verpasst. Das ist ganz schlecht. Warum? Da stellt sich mal jetzt einer vor, ich war jetzt in dem Rennen nicht gut. Dann hätten wir schon wieder Kacke. Kacke in der Hos. Wow, wow, rutscht der. Wenn ich jetzt Vollgas geb. Ah! Der war beim Testen nicht so rutschig. Übertreibst schon wieder, Blutsack, ich muss mich ein besser konzentrieren. Ja. Oh, vorn ist nimmer drin. Vorbei. Und einer noch. Gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm. Achter. Oh, was gelangt? Ah, ich hab ihn nimmer gekriegt, den zweiten. Sorry. Ich weiß nicht, wo ich geworden bin. Achter. Okay. Siebter bei mir. Ja, passt da. Nimm ich auch. Ich nein, nemm alles. Forza siebter, Forza siebter ist gut. Was schlimm ist, ich bin wirklich Achter geworden. Wirklich? Mhm. Mann, dann lass uns mal ein bisschen über Streams reden. Wieso? Ich hätt eine Frage an dich. Was denn? Was kommt denn am Dienstagsstream? Assassin. Assassin's Creed? Mhm. Wird das noch fortgeführt? Ja, warum? Möchtest du das durchspielen? Ja, warum? Ach so. Nein, ich hab mir nur gedacht, ist das ein Lückenfüller oder wird's durchgespielt? Ich weiß schon, es erscheint Far Cry. Mhm. Ich kauf mir's nicht. Oder ist das schon erschienen? Nein, das erscheint, glaub ich. Zum Zeitpunkt vom Video kann's sein, dass schon raus ist, ja. Ich kauf mir's nicht. Ja, nicht. Ich bin ein Fan von die alten Teile, Teil 3, 4. Die sind in meinen Augen wirklich gut. Der fünfte so, na ja. Und den sechsten, ich weiß nicht. Ich bin mir so unschlüssig. Ich möcht mir's erst einmal ein wenig anschauen. Wenn's wirklich brutal gut ist, dann kauf ich mir's vielleicht, aber ich glaub eh gar nicht. Ja, seh ich ähnlich. Weil, nur, dass ich mit den Teilen vorher auch nicht so viel anfangen gekonnt hab. Leider Gottes. Weil aktuell ist mehr so, Anno hat mich wieder voll gepackt. Ich bin ja mittlerweile selber am Modden. Und das andere ist Assassin's Creed Black Flag, wo's der letzte gute Teil in meinen Augen war. Danach ist nix Gescheites mehr gekommen. War nicht Origin eigentlich noch ziemlich gut? Nein. Nicht? Nein, in meinen Augen nimmer. Mit der Open World, mit die riesigen Karten, das war nicht mein Fall. Absolut nicht. Mhm. Oh Gott. Weil zu viel oder? Zu viel und auch so viel Nebenaktivitäten, die wo, ja, einfach nur nervig sind. Genau. Okay. Und Black Flag is halt noch der Teil mit dem Schiff, da wo du halt noch Pirat spielst. Und ja. Teil 2 hab ich noch komplett durchgespielt, alle drei Teile. Das war in meine Augen mit Black Flag der beste Teil. Mit den neuen kann ich absolut nix anfangen. Valhalla hab ich einmal angetestet. Kannst vergessen, das is net mein Ding. Obwohl Valhalla vom Setting einfach geil gewesen war. Der Ansatz war gut, aber irgendwie, ich weiß auch net. Es bringt keine richtige Story net in meine Augen. Vielleicht hab ich's auch zu kurz gespielt, dass ich Story krieg, aber ich weiß auch net. Is net mein Fall. Ja! Ja! Und ja, mein Zeitfresser is sowieso auch noch aktuell. Puh. Da. Mein Zeitfresser is aktuell FIFA. Wann kommt denn da mal was? Ich weiß noch net. Streamen möcht ich jetzt unter der Woche net, da bleiben wir bei Pokémon. Definitiv, weil Pokémon einfach, ich möcht's noch durchhaben, bevor Strahlende Perle, Leuchtender Diamant kommt. Das schaffen wir in der Regel noch. Wenn, dann wird das so ein Samstag-Sonntag-Stream. Ich denke, wenn ihr das Video seht, war der Stream dann wahrscheinlich schon. Ich denke, dass ich morgen stream. Wann denn? Am 3.10. vormittags. Vormittags? Sobald unsere beiden Frauen sich verpieselt haben. Wann fahren denn die überhaupt? Keine Ahnung. Ah, alles klar. Ja, mal, vielleicht weißt du mehr. Na. Boah, das war fast schon grenzwertig, du. Ja, sorry. Das wollt ich net. Ja, aber die Streck mag ich eigentlich relativ gern. Ja. La Granata! In mir eine! Dein Scheiß Ernst! Wow, wow, was war denn das jetzt? Ich bin einmal voll durch die Luft geschleudert worden. Zu Recht! Ich weiß zwar net, was du jetzt für einen Kran aufgebaut hast, aber der war krass. Zu Recht! Ja, ja, kann ich auch aufgehalten. Darfst jetzt net so da, wie wenn ich nix da hätt. Du hast mir voll. Wow, wow, wow. Du hast mir voll eingeschäbert. Grad haben sie's fei gut auf mich angesehen, du, mir hast du gehaut. Ja, wenn's der du einbredest wie ein Depp danach. Ja, sicherlich, aber das war meine Methode, das war's schon immer, gell? Das is ja das Schlimme. Jetzt voll Need for Speed gespielt. Ja. Wobei man im Need for Speed auch relativ gut fahren kann. Gibt's da eigentlich einmal einen neuen Teil? Was tun die überhaupt die ganze Zeit, EA? Ich weiß nicht. Please? Heut hab ich's wieder gelesen, GTA soll drei Remakes kriegen. Was, drei Remakes? Vice City, San Andreas und den dritten Teil, glaub ich. What? Is aber noch nicht offiziell bestätigt. Okay, alles klar. Aber spekuliert wird schon länger. Die GTA-Melkmaschine läuft wieder, oder wie? Nein, ich glaub, das ist die Überbrückung für den sechsten Teil, weil der dauert noch ewig. Das glaub ich allerdings auch. Ich frag mich halt, ob die Wartezeit das wegmacht. Also der Release? Nein. Die Zeit, wo sie jetzt dort verbringen damit. Du meinst die Remakes? Nein, auf den sechsten Teil, da warten wir jetzt schon ewig. Ja, schon 10 Jahre, glaub ich. Nein, noch nicht ganz. Nicht? Nein. Erst acht? Ja, so ungefähr. KI, was ist mit dir? Aber ich bin mir nicht sicher, ob's gerechtfertigt sind, die 10 Jahre wahrscheinlich, bis das rauskommt. Ich weiß nicht. Es ist halt das, du baust einen unendlichen Hype auf. Das heißt, wenn's Spiel nix ist, dann haben sie Scheiße, du. Auf der anderen Seite is es wieder gut, weil manche Spielehersteller hauen einfach die Spiele aussi alle 2 Jahr, ob's was is oder net, das is ja dann scheißwurscht, Hauptsach Geld geht rein. Ja. Ja. Aber gut, das war's für die heutige Folge. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen und vielleicht seid ihr ja dann auf Twitch dabei und wir sehen uns dann. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao. Bis zum nächsten Mal. Bussi, bussi.